schon einmal den Begriff Bruxismus oder Bruxer gehört? Tatsächlich ist es mittlerweile eine Erkrankung, beziehungsweise manche sprechen da von einer Krankheit, wobei ich immer noch von einer Angewohnheit spreche. Und zwar geht es darum, dass ein Bruxer ein Mensch ist, der mit den Zähnen ganz fest aufeinander presst. Das ist natürlich unbewusst und dieses feste Aufeinanderpressen, Knirschen, Beißen, Pressen, dieses ganz feste Zusammenbeißen mit den Zähnen, das kann ganz massive Nachteile für deinen Körper und für deine gesamte Lebensqualität haben. Grund genug, um dem Thema eine ganze Podcast-Folge zu widmen, zu der ich dich jetzt natürlich ganz herzlich willkommen heiße. Mein Name ist Dr. Annette Jasper und du bist im Podcast Deine Gesundheit machst du selbst. Also lass uns gleich hineintauchen in das Thema Bruxismus. Ein Bruxer ist jemand, der mit den Zähnen fest aufeinander presst und beißt. Und ja, da können schon mal so bis 450 Kilogramm wirklich Kraft aufeinander kommen. Und ja, damit kannst du wirklich sehr viel zerbeißen. Da zerbeißt du nicht nur Füllungen, nicht nur Kronen, natürlich auch die eigene Zahnsubstanz. Also du kannst mit so viel Druck alles Mögliche zerbeißen. Und das führt auch dazu, dass tatsächlich die meisten Zahnärzte dann zu Bruxern sagen oder über Bruxer sagen, ja Mai, das ist ein Bruxer, da kannst du nichts machen, am besten gar nicht behandeln, weil der zerbeißt einfach alles. Aber im Grunde genommen tut sich dieser Bruxer, also der Mensch, der so fest mit den Zähnen zusammenbeißt, der tut sich ja wirklich weh damit, ja. Auch wenn dieses Beißen, Pressen, Knirschen mit den Zähnen erst einmal an den Zähnen keine Schmerzen verursacht, aber die gesamte Lebensqualität ist wirklich eingeschränkt. Nicht, wenn eine Person gerade in einer Stresssituation ist und eine Woche lang ein bisschen presst mit den Zähnen, dann nicht. Aber dann sprechen wir auch noch nicht vom Bruxer, sondern dann sprechen wir von einer besonderen Stresssituation. Über einen Bruxer sprechen wir. Diese Bezeichnung hat sich sozusagen jemand dann richtig verdient im wahrsten Sinne des Wortes, wenn eine Person jahrelang mit den Zähnen presst und knirscht und wirklich viel Zahnsubstanz abreibt damit. Aber eben nicht nur das. Es gibt auch weitere Nachteile und ich habe die mal für dich zusammengestellt. Also ich komme dann im Anschluss auch da drauf, beziehungsweise über die Nachteile erkennst du möglicherweise auch, ob du betroffen bist. Weil lustigerweise gibt es ganz viele Bruxer, die das über sich selbst ja gar nicht sagen würden. Also so was Typisches, nee, ich presse doch nicht mit den Zähnen, ich beiß nicht mit den Zähnen, ich glaube, ich mache das nicht. Ja, mir hat es schon mal ein Zahnarzt vor vielen, vielen Jahren gesagt, aber ich glaube, da hat sich getäuscht, ich mache das nicht, ich habe mich mal beobachtet. Weißt du, also dieses Selbstbild und Fremdbild und was geht da eigentlich vor sich in meinem Körper, das ist manchmal wirklich geht weit auseinander. Okay, also schauen wir uns mal an, was sind denn die Nachteile davon, wenn du so jahrelang presst und knirscht, eben bruxierst. Also bruxieren ist einfach ein anderes Wort für pressen und knirschen. Weil schau, pressen und knirschen sind ja schon mal zwei Worte und wenn man sich über diesen Druck unterhält, dann muss man ja immer so viele Worte benutzen. Und in der Medizin mag man natürlich gerne mit einem Wort, nach Möglichkeit mit einem Wort, eine Erkrankung beschreiben. Und das ist mit diesem Wort bruxieren oder Bruxer schon definitiv ausgedrückt, weil es ist unerheblich, ob du mit den Zähnen reibst, ob du so aufeinander reibst oder ob du einfach nur fest zusammenpresst. Es kommt letztlich aufs Gleiche bei raus. Klar, wenn du reibst, also hin und her bewegst, dann geht es schneller. Der Zahnabrieb ist dann natürlich schneller, aber der Druck kommt eben auch beim Pressen zusammen. Also Punkt Nummer 1. Dieses ständige Zusammenpressen und oder Knirschen mit den Zähnen kann natürlich zu einem erheblichen Zahnabrieb führen. Ja? Also die Zähne bekommen Risse, die bekommen
Sprünge, die bekommen Absplitterungen. Da ist hier mal eine kleine Kante, die abplatzt, da woanders wieder eine kleine Kante. Und es ist die Regel, dass diese Abplatzungen nie dann geschehen, wenn du gerade presst und knirscht, sondern wenn du etwas anderes machst. Also wenn du vielleicht was ganz Weiches isst. Also ganz typisch ist, wenn mir Patienten sagen, ich habe da nichts gemacht, ich habe da gerade einen Joghurt gegessen oder ich habe da einen Kaffee getrunken, ich habe ein Stück Kuchen gegessen, ganz, ganz weich. Es ist so, dass durch dieses Pressen Druck in den Zahn reinkommt. Und es ist dann schon ein Riss da, beziehungsweise in Wirklichkeit sind ja ganz viele Risse und Sprünge da. Und durch einen kleinen Temperaturunterschied, das kann eben ein Joghurt sein, den du aus dem Kühlschrank nimmst, das kann natürlich ein Eis sein, natürlich Kaffee, Tee, was auch immer, egal was, aber durch einen kleinen Temperaturunterschied oder auch durch eine kleine Erschütterung kommt es dann zu dieser Abplatzung. So ungefähr wie wenn du einen Steinschlag an deiner Frontscheibe im Auto hast. Ne? Da kommt erstmal dieser Steinschlag und der kommt mit einer Wucht auf diese Frontscheibe drauf und damit ist schon mal eine Spannung in der Scheibe drin. Und dann fährst du irgendwann ein halbes Jahr später über einen Bordstein. Du hast diesen Steinschlag schon längst vergessen, weil du schaust da drüber hinweg. Und dann kommen ganz viele Risse in die Scheibe rein. Okay? Also so ungefähr kannst du dir das beim Zahn auch vorstellen. Also Zahnschäden verschiedenster Art ist schon mal ein großer Nachteil. Dann natürlich mit der Zeit bekommst du Kieferschmerzen und Verspannungen in der Kaumuskulatur, Verspannungen in der Nackenmuskulatur, Verspannungen auch in der Rückenmuskulatur. Weil schau, die Nacken- und Schultermuskulatur ist quasi die Gegenmuskulatur zu der Kaumuskulatur. Also wenn du fest presst mit deinem Kiefer, dann gibt es einen Gegenspieler zu dieser Kaumuskulatur. Und dieser Gegenspieler ist die Nackenmuskulatur. Und die wiederum ist mit der Schulter- und Rückenmuskulatur natürlich verzahnt. Und da, wo noch mehr Spannung dazu kommt, vielleicht weil du viel sitzt oder vielleicht weil du eine Schiefhaltung an deinem Schreibtisch hast, das ist individuell unterschiedlich, aber da kommt der erste Schmerz sozusagen. Ne? Also die meisten bekommen erst einmal Nackenschmerzen, Rückenschmerzen, Kieferschmerzen ganz zum Schluss letztlich. Ja, und erst recht so Knacken, Reiben am Kiefergelenk, auch ganz typisch, dass mir Patienten berichten, ja Mai, dieses Knacken, das habe ich ja schon seit 10 Jahren oder seit 20 Jahren, ja, aber das hat mir nie wehgetan. Ja, das stimmt, das ist aber auch einfach auch nur ein Zeichen, da ist einfach zu viel Druck. Ne? Dann Punkt Nummer 3, Kopfschmerzen. Denn diese Belastung der Muskulatur und des Gewebes im Kieferbereich hat ganz häufig Spannungskopfschmerzen zur Folge. Na, also du bist einfach permanent in diesem Kaukopfbereich, Kaukopf-Nackenbereich, bist permanent angespannt. Und das bleibt nicht ohne Folgen. Und viele reagieren damit Spannungskopfschmerzen. Punkt Nummer 4. Schlafstörungen sind ganz, ganz typisch für Bruxer. Also Bruxer stehen morgens auf oder manchmal auch sogar mitten in der Nacht wachen sie auf, weil sie so Verspannungen haben. Ja? Und sie stehen morgens auf und haben das Gefühl, boah, ich bin so richtig gerädert. Ich hab mich gar nicht richtig erholt in der Nacht. Ja, ich habe wirklich gearbeitet. Und letztlich stimmt das ja auch, weil der Bruxer, der mit den Zähnen presst und knirscht in der Nacht, was nie natürlich die ganze Nacht passiert, das hält kein Muskel durch, aber der immer wieder presst und knirscht in der Nacht, der Bruxer, der hat keinen erholsamen Schlaf. Und einen nicht erholsamen Schlaf zu haben, beziehungsweise keinen erholsamen Schlaf zu haben, bedeutet natürlich auf die Dauer reduzierte Lebensqualität, weil du einfach
nicht so viel Energie im Körper hast. Wenn dein Körper in der Nacht nicht regenerieren kann, weil du die ganze Zeit, oder ich sage immer die ganze Zeit, aber bitte versteh, du wirst nicht die ganze Zeit pressen und knirschen. Wenn du das eine halbe Stunde lang machst oder eine Dreiviertelstunde, dann ist es wirklich viel. Das reicht auch schon, wenn du es nur eine Viertelstunde machst, weil die Muskulatur ist ja maximal angespannt in der Zeit, ja. Und deswegen, wenn ich sage, die ganze Nacht pressen, knirschen, bitte lege diese Worte nicht so auf die Goldwaage, denn es ist wirklich damit gemeint, du presst und knirschst in der Nacht, und wenn du das über viele Monate und vielleicht sogar Jahre machst, dann fehlt dir einfach ganz viel Schlaf und ganz viel Regeneration. Es kommt noch dazu, dass während dieser Phase, in der du mit den Zähnen ganz fest zusammenbeißt, die Muskulatur ja so maximal angespannt ist, die Muskulatur im Kiefer, Nacken- und Halsbereich. Das bedeutet, dass die Blutgefäße, die das Gehirn versorgen, eben auch eingeengt sind. Was wiederum bedeutet, dass der Blutfluss zum Gehirn reduziert ist, der ist in der Zeit gestört. Auch der Lymphabfluss, also einfach die Regeneration deines Gehirns ist gestört. Ja, also es hat wirklich viele negative und verheerende Folgen, wenn man einfach eins zum nächsten anschaut und dann weiß, okay, wenn jetzt mein Gehirn minder durchblutet ist, was habe ich da vielleicht für Probleme? Vielleicht habe ich Gedächtnisstörungen bis hin zur Demenz. Ja, also das ist natürlich jetzt ein bisschen hochgespielt, aber ich hoffe, du weißt, was ich meine. Also ich will damit einfach nur sagen, das ist wirklich ernst zu nehmen. Es ist wirklich ernst zu nehmen. Es ist nicht nur einfach so, ja okay, ich presse halt ein bisschen mit den Zähnen, sondern in dem Augenblick, in dem du das feststellst, beziehungsweise in dem Augenblick, in dem dir das bewusst wird, musst du es bitte unbedingt ernst nehmen. Was du machen kannst, das kommt dann gleich noch. Ja, und dann habe ich noch einen weiteren Punkt, der lässt sich vielleicht ein bisschen schmunzeln, aber der ist auch nicht, nicht einfach unter den Tisch zu kehren oder unter den Teppich zu kehren. Und zwar, Bruxer müssen viel Geld für die Zähne ausgeben, ja, weil natürlich die Folge von diesem Bruxieren Zahnreparaturen sind. Also es muss immer wieder neuer Zahnersatz angefertigt werden. Es muss immer wieder eine neue Schiene angefertigt werden. Dann geht das eine kaputt, dann geht das andere kaputt. Gar nicht mal beachtet, was sonst noch vielleicht an Massagen, an Akupunktur, an Wellnessbehandlungen, was auch immer ausgegeben wird, nur um diese Folgen von dem Bruxieren, ja, bisschen glatt zu bügeln, bisschen auszubügeln. Also es ist wirklich schon ein Haufen Geld, was du in Folge ausgibst. Also ich denke, es ist wirklich Grund genug, sich damit zu beschäftigen, okay, wie werde ich jetzt das Bruxieren los? Und ich wäre nicht die Annette, wenn ich dir jetzt nicht einige Tipps an die Hand geben würde, und der Podcast würde sonst seinem Titel, deine Gesundheit machst du selbst, ja auch nicht gerecht werden. Deswegen habe ich jetzt auch einige Punkte für dich zusammengestellt, die dir helfen, dieses Bruxieren loszuwerden. Der erste und allerwichtigste Punkt ist, sich dessen erstmal bewusst zu werden. Also dass du dir erstmal bewusst wirst, okay, du bist ein Bruxer. Na, das klingt jetzt wirklich ganz hochdramatisch, aber ich nehme jetzt einfach mal den Begriff, um nicht immer zu pressen, knirschen zu sagen, aber du bist ein Mensch, der mit den Zähnen presst und knirscht. Natürlich, das ist immer so, immer so, gibt es Phasen, wo du das mehr machst und Phasen, wo du das weniger machst. Und ich als deine Zahnärztin kann das an deinen Zähnen sehen und an deiner Muskulatur ertasten und an deinem Kiefergelenk auf entsprechenden Röntgenaufnahmen erkennen. Also das ist jetzt nichts, wo wir raten müssen.
Ne? Also viele Menschen haben so den Eindruck, ja, ich weiß nicht, mache ich das jetzt oder mache ich das nicht? Mein Partner hört nichts. Nee, da müssen wir nichts raten. Wir müssen auch nicht den Partner befragen, weil das ist normal, dass der nichts hört. Na, weil wenn du mit den Zähnen presst, mit 400 Kilogramm zusammenbeißt oder mit 450 Kilogramm, dann machst du ja erstens kein Geräusch. Und wenn du doch ein bisschen hin und her reibst und Geräusche machst, dann muss es ja nicht sein, dass die Geräusche so laut sind, dass dein Partner die hört. Und zum Dritten kann es durchaus sein, dass es doch so ist, dass du so laute Geräusche machst, aber diese Phase fällt genau in die Tiefschlafphase deines Partners, deiner Partnerin, und dann bekommt er oder die das eben auch nicht mit. Okay? Also deswegen lassen wir den Partner ganz außen vor, sondern wir müssen nicht raten, sondern wir erkennen das. Und du persönlich spürst das, wenn du morgens aufstehst. Ja? Wenn du mehrere Nächte hast, also wirklich nicht nur einmal im Leben, weil du gerade vor irgendeiner großen Prüfung warst, ja, wenn du mehrere Nächte hast, wo du feststellst, oh, ich bin irgendwie verspannt, ich wache auf und habe Kopfschmerzen, ich wache auf und habe Nackenschmerzen, ich muss erstmal meinen Kiefer dehnen, um ja tagestauglich zu werden. Ich muss erstmal meinen Mund so ein bisschen hin und her bewegen. Ja, nach dem Frühstück ist es dann wieder gut oder nach dem Zähneputzen ist es wieder gut. Ne? Also wenn solche Aussagen von dir kommen könnten, dann schaffe dir jetzt ein Bewusstsein dafür, dass du ein Bruxer bist. Also das ist Punkt Nummer 1. Wir müssen das Problem erst einmal erkennen und benennen. Punkt Nummer 2. Ja, schau dir mal an, was dich stresst. Also Stress ist die häufigste Ursache für Bruxismus. Was bedeutet, dass du dich mit deinem Stressmanagement auseinandersetzen solltest. Wobei, bitte, Stress bedeutet ja nicht, dass du viel arbeitest. Du kannst mega viel arbeiten. Du kannst einen 12-Stunden-Tag haben, aber keinen Stress. Du kannst gar keine Arbeit haben, aber mega viel Stress. Du kannst 4 Stunden am Tag arbeiten und hast mega viel Stress. Ja, Stress ist etwas, was wir in unserem Kopf produzieren. Das hat sehr, sehr häufig oder meistens sogar gar nichts mit der Außenwelt, gar nichts mit der Realität zu tun. Denn schau, wenn du 12 Stunden am Tag arbeitest und der Job, den du da durchführst, ist deine Berufung. Du blühst auf, wenn du das machst. Dann hast du keinen Stress, du hast die ganze Zeit Glücksgefühle. Wenn du 2 oder 4 Stunden am Tag eine Arbeit hast und du machst etwas, was dir überhaupt gar keine Freude bereitet, wo du möglicherweise gar keinen Sinn erkennst. Du machst es aber nur, weil du meinst, du musst es machen, weil du musst ja irgendwie Geld verdienen. Ja, dann stresst dich das möglicherweise. Es kann natürlich auch ein privater Stress sein. Mit dem Partner, mit der Partnerin, mit den Kindern, mit den Eltern, wie auch immer. Wichtig ist, wirklich ganz, ganz ehrlich mit sich selbst zu sein und zu erkennen, okay, was könnte es sein? Ja, was könnte es sein, dass ich weiß, da kann ich jetzt etwas mit anfangen, daran kann ich arbeiten. Ja, denn du erkennst es. Du erkennst es. Es kann sein, dass du es nicht sehen möchtest, ja, dass du vielleicht in einer Partnerschaft lebst oder in einem Job bist, der dich eigentlich innerlich ausbrennen lässt und auch die Partnerschaft dich nicht erfüllt. Und du willst das aber nicht sehen, weil du dann, wenn du es erkennst, ja in der Pflicht bist, etwas zu verändern. Ja, also vor dir selbst sozusagen in der Pflicht bist. Und vor diesem Schritt hast du aber Angst. Aber wenn du wirklich in dich hineinschaust, dann kommst du dahinter, was der Grund ist. Sollte es doch so sein, dass du partout nicht dahinter kommst, dann gibt es 2 Möglichkeiten.
Drei Möglichkeiten. Die eine Möglichkeit ist, du holst dir einen Coach. Ja, du holst dir einen Coach, einen Psychotherapeuten oder wie auch immer und versuchst mit dem das rauszukristallisieren, auszuarbeiten, was es ist. Punkt Nummer 2 ist, du machst das Meditationsseminar von mir. Ich habe extra ein Meditationsseminar kreiert, welches dich darin unterstützt, diese inneren Fragezeichen sozusagen, und diese Gründe, warum du mit den Zähnen presst und knirscht, ja für dich erst einmal zu erkennen und dann zu bearbeiten. Also wirklich mit Lösungsansätzen. Und Punkt Nummer 3 ist, du kannst eine Hypnosetherapie machen, denn in der Hypnose kommst du möglicherweise der Ursache auf den Grund, ne? Also mit deinem Hypnosetherapeuten oder der Therapeutin natürlich. Also wichtig ist wirklich zu erkennen, was ist dieser Stressor für mich, und dann los geht's, bearbeite den, mach das. Es lohnt sich, ganz egal, wie viele Jahre oder Jahrzehnte du schon presst mit deinen Zähnen. Ganz egal, ob du jetzt 20, 30 oder 80 Jahre alt bist. Es ist vollkommen egal. Es lohnt sich, weil, schau, die nächsten Jahre kannst du dann vielleicht gut durchschlafen. Die nächsten Jahre wachst du dann optimalerweise ohne Kopfschmerzen auf, ohne Nackenverspannungen. Also du hast dann viel, viel mehr Lebensqualität. Und für Lebensqualität lohnt es sich doch, vielleicht mal ein halbes oder ein Jahr lang an sich zu arbeiten. Okay? So, dann habe ich Punkt Nummer 3. Vermeide vor dem Schlafengehen Alkohol und Koffein. Ja, also sowohl Alkohol als auch Koffein, also dieser Espresso beim Italiener, den du um 21 Uhr trinkst, sowohl Alkohol wie auch Koffein tragen dazu bei, dass du mehr Stress im Körper hast, weil das ja Gifte für den Körper sind. Ne? Und Alkohol betäubt deine Sinne, lässt aber deinen Körper nicht regenerieren. Okay, also wirklich einige Stunden vor dem Zubettgehen bitte nicht mehr zu dir nehmen. Wenn du dich jetzt fragst, wie viele Stunden, es ist schwer zu sagen, weil es ja immer auf den Stoffwechsel drauf ankommt, aber so aus dem Ärmel geschüttelt würde ich sagen, 2 bis 3 Stunden vor dem Schlafengehen kein Alkohol und kein Koffein mehr. Und wenn du dich jetzt fragst, ja, wann soll ich denn dann Alkohol trinken? Am Nachmittag schon oder vormittags? Ja, aus gesundheitlichen Gründen betrachtet ja mal gar nicht. Aber ich verstehe dich schon. Aber es muss ja vielleicht nicht jeden Tag sein. Ne? So, dann gibt es die 4. Möglichkeit, dagegen vorzugehen. Beziehungsweise das ist eigentlich nicht wirklich die Möglichkeit gegen das Bruxieren, sondern um einfach die Folgen zu minimieren. Und zwar das Einsetzen von verschiedenen Schienen. Ja? Also der Zahnarzt kann verschiedene Zahnschienen einsetzen, die das Bruxieren, das Zusammenpressen und das Knirschen nicht verhindern, vielleicht ein bisschen behindern, ja, und dann gibt es vielleicht den einen oder anderen, der ein bisschen weniger dann presst und knirscht, aber im Grunde genommen werden dadurch nur die Folgen an den Zähnen minimiert. Nächster Punkt wären Physiotherapie und Massagen. Physiotherapie und verschiedene Massagen tragen dazu bei, dass Verspannungen in der Kaumuskulatur, in der Nackenmuskulatur reduziert werden. Genauso die Matrix-Rhythmustherapie, genauso wie Akupunktur, genauso wie Schröpftherapie, Schröpfmassage. Also da gibt es einfach verschiedene Therapieansätze oder Therapieformen, die aber nicht das Bruxieren wegmachen, sondern nur die Folgen vom Bruxieren, ja, so gut wie es geht, eben wieder ausbügeln. Ja, natürlich kannst du deine Schlafstörungen behandeln, ja. Also wenn du zum Beispiel
so stark presst und knirscht, dass es bis zur Schlafapnoe geht, dann ist es durchaus sinnvoll, vielleicht mal das durch ein Schlaflabor abzuklären und dann möglicherweise eine Schlafmaske zu tragen. Und dann möglicherweise hindert dich diese Schlafmaske daran, mit den Zähnen überhaupt zu pressen und zu knirschen. Weiterer Faktor oder weiterer Punkt, an dem du arbeiten kannst, falls du gerne Kaugummi kaust oder sehr gerne so harte Lebensmittel isst, wäre es ganz gut, wenn du das lassen würdest. Ich weiß, das hört sich jetzt ganz komisch an, aber Kaugummi kauen trainiert ja die Kaumuskulatur eben auch. Und es ist nicht sinnvoll, diese dann tagsüber auch noch zu trainieren. Na? Weil dann ist die dann umso trainierter für die Nachtarbeit sozusagen. Na? Ganz, ganz wichtig ist wirklich, dass du dir der Sache bewusst wirst und dass du dich beobachtest, dass du wirklich schaust, okay, wie kann ich meine Kaumuskulatur, meine Nacken-Schultermuskulatur, wie kann ich die entspannen? Wann fange ich an zu pressen? Na, manchmal ertappst du dich möglicherweise tagsüber. Ne? Du sitzt vielleicht in einer Besprechung in der Arbeit oder du bist irgendwie mit deinen Kindern beisammen und dann machen die Kinder irgendetwas, was dir nicht gefällt, irgendwas, was dich ärgert oder in der Arbeit passiert irgendwie sowas und du merkst schon innerlich, wie du verspannst, ne? Wie du anspannst. Und das wären definitiv schon mal so Situationen, wo du mit Bewusstsein und mit bewusstem Lockerlassen schon viel bewirken kannst. Ich hoffe, dass diese Podcast-Folge dazu beitragen kann, dir dieses Bewusstsein zu geben und bei dir zu schaffen für Pressen und für Knirschen. Nimm das nicht auf die leichte Schulter, wirklich nicht. Nimm es auch nicht auf die leichte Schulter, wenn irgendwas abbröckelt an deinen Zähnen, irgendwas abplatzt, sondern nimm das wirklich sehr, sehr ernst. Weil bis es soweit ist, dass irgendwas am Zahn abplatzt, musst du ja schon viel gepresst und geknirscht haben. Das ist nicht in einer Nacht gemacht, sondern das ist wirklich in vielen, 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 vielen Nächten passiert. Ne? Also der Zahnschmelz vor allem ist die härteste Substanz in deinem Körper. Es braucht schon sehr viel Kraft, um diese Substanz zum Abplatzen zu bekommen. Das Gleiche gilt auch für Keramik. Ne? Also es ist nicht so, dass man einfach mal so eine Keramikkrone durchbeißen kann, sondern da braucht es schon ordentlich Druck. Und natürlich muss der Druck irgendwo bleiben in deinem Gewebe. Wenn du dich jetzt wiedererkannt hast, dann empfehle ich dir wirklich, diese Steps durchzugehen, angefangen mit Bewusstsein, dann mit Stressmanagement, dann möglicherweise, dass du Kaugummi kauen weglässt, ja, vielleicht auf Koffein und Alkohol verzichtest oder zumindest in den späten Abendstunden. Und wenn du noch keine Zahnschiene hast, dass du dir eine Zahnschiene anfertigen lässt. Wenn die Kiefergelenke noch an der richtigen Position sind, reicht auch eine einfache Zahnschiene. Wenn nicht, dann brauchst du eine Funktionsschiene. Und wenn du dir zu viel Zeit lässt und zu viel Zahnsubstanz schon verloren gegangen ist oder in Zukunft verloren geht, dann muss irgendwann der Biss aufgebaut werden. Und das ist wirklich eine sehr aufwendige Angelegenheit, weil dann fast alle Zähne überkront werden müssen. Und bitte, bitte lass es nicht so weit kommen. Ja, tue vorher etwas dagegen. Ich freue mich, wenn dir der Podcast etwas gegeben hat. Ich freue mich übers Teilen und ja, bitte teile vor allem auch gerne deine Erfahrungen mit Bruxismus, mit Zahnschienen, mit der Therapie, mit Stressmanagement, was dir besonders hilft oder was du vielleicht ausprobiert hast und dir gar nicht geholfen hat. Teile diese Erfahrungen sehr, sehr gerne auf Instagram, dort zu dem Post zu dieser Folge, denn deine Erfahrungen helfen ja allen anderen Menschen ebenso. Und nun wünsche ich dir einen wundervollen Tag. Pass gut auf dich auf und sei das nächste Mal wieder dabei, wenn es heißt, deine Gesundheit machst du selbst. Ach ja, eines noch. Ich hatte vorhin
den Meditationskurs erwähnt, den ich mal aufgenommen habe. Den verlinke ich dir sehr, sehr gerne in den Shownotes, denn wenn du da mal so ein bisschen in dich hineinschauen möchtest, was ist da jetzt nochmal los, warum presse ich jetzt so stark, dann kann dieses Seminar, das Meditationsseminar ist eine richtige Meditations-Challenge, meditieren, lernen, Gesundheit manifestieren heißt es. Das kann dir dann wirklich sehr, sehr hilfreich sein. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao, deine Annette.